Mein Name ist Erik Berko. Ich kam vor drei Jahren zum VfL Stuttgart. Meine persönlichen Ziele sind, mich individuell selber zu verbessern und mit der Mannschaft viele Erfolge zu feiern. Und ich habe Geburtstag am 6.9.94, also heute. Herzlichen Glückwunsch! Dankeschön! Und ich komme aus Filderstadt, also da beim Flughafen in Stuttgart. Meine bisherigen Vereine waren Stuttgart der Kickers und das war's eigentlich. Da habe ich fünf Jahre gespielt, seit ich beim Weenies.